Moin, willkommen zurück zu einem neuen Unboxing hier auf diesem Kanal. Ja, ich war auf der Farewell Tour von Omirage und da haben Malfoy und Oceans die Opener gemacht. Ja, alles direkt habe ich. Doch, Oceans hatten wir schon Unboxing, Malfoy hatten wir schon Unboxing und Omirage. Ja, alles drei hier auf dem Kanal bereits bekannte Bands und ich habe mir was von Omirage, nicht Omirage, Malfoy gegönnt. Lost. Ja, ich habe was von Malfoy gegönnt und zwar. Das, ich glaube, heißt Typewriter Shirt in L. Habe ich mir hier gekauft. Genau, das kriegt ihr bei denen auch im Shop online. Also müsst ihr bei Malfoy mal im Shop gucken. Da gibt es gleich auch ein Bundle mit dem neuen Album, was sehr zu empfehlen ist, nur um das nochmal gesagt zu haben. Genau. Das Shirt ist hier zum Lied Facing Failures, wenn ich es richtig habe. Genau. Hier schöne Lyric. Und der Schreibmensch hier, der Schreibmaschine, ist das Schreibmaschine, oder? Ich lost. Wirklich. Ich weiß es nicht. Und hier unten mit dem Malfoy-Schriftzug. Ne, finde ich ein sehr cooles Shirt. Hat kein Backprint. Das mal zu zeigen. Kein Backprint. Aber wie gesagt, ist ein sehr cooles T-Shirt. Hatte ich mir an dem Tag, also an dem Release nicht gekauft, aber jetzt. Exactly, genau. Die Tour von Omirage geht noch ein bisschen. Da ist auch Malfoy mit dabei, könnt ihr euch gerne angucken. Ich verlinke euch Malfoy in die Videobeschreibung, da finden Sie den Shop von denen auch und das Album und die Tour, die gerade läuft und alles. Also da könnt ihr euch dann durchklicken, durchgucken. In der Videobeschreibung ist auch meine Malfoy-Playlist verlinkt, wo bereits das Album und das andere Album ausgepackt haben. Ja, das war jetzt eher was Kurzes. Wir können mal hier einmal wenn es hier einen gibt. Ne, ist nur ein L. Okay. Gut. Ja. Genau, so viel dazu. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein.